me a click if you're there. Come on. Ja, da sin mer. Hammer den Wamme schon mal, oder? You had me scared for a second, but I knew you'd make it. Keep this channel clear. I'll update you with fresh intel when I can. For now, just figure a way into the complex. Good luck. Ja, Kumpel, was möchtest denn? Do wieder aus, oder was? Ballistic threat detected. Intruder detected. Defense system activated. Oh Gott. Raketenabwehr. Hat mir grad noch gefehlt. Aber kann ma deaktivieren. Du, so, ja. Node 1 disarmed. Ja, der Mission hat net geholfen. Hinten und vorne. Aber das hilft. Ganz gewiss. Ja, der Mission war die verkehrte Taktik. Überzeugt. Intruder detected. Defense system activated. Klappt das, ha? Das blöde Ding. Node 1 disarmed. Oh ja, so. Das hilft zumindest. Node 2 disarmed. Dann hammer noch eins, oder? Node 3. Ui. Defense systems disabled. Trouble coming! Okay. Hey, you! Level 01. Wer blärt? Hold on there. Pass auf, ein Sniper. Da hinten is er. Das war er. Scheiße. Ja, dann is mir die Munition ausgegangen, okay? How'd you get here? Where are you going? Schnauze! So, der is fort. Engaging hostile. Roger that. Freunde, gehen wir mit den Granaten. So, wie klappt das? Ja, das Rabauken, ha? Rabauken und Rottle, Finn. Der Sniper, Game over. Aber einen haben wir noch. Da schau her, Zwillinge. Was hat der gehabt? Der ist hingefallen. Armes Schwein. Und? Voll sind wir. Da möcht er drauf, oder was? Nicht, oder? Haben wir einen Knopf dafür? Oder möcht er da unten dran? Oh. Bleib liegen. Ja und? Wieso ist? Ach so, wart einmal. Gehen wir da um. Action now. Da, schnell aus, du. He's got a crossbow. Ja, was hat denn der gehabt? Drop it now. Security, haben wir was drin? Muni, brauch ich gar nicht. Das hat sein müssen. Meine Zerstörungswut. Und da möcht ich auch nicht auffahren. Der möcht nämlich da aufsteigen. Ja, da schaut er. What's that sound? Verzeihung, ich bin's. Jetzt schaust du, geh. Ja, sag mal, ha? Muss das sein? Plumpst du, ey? Oh. Jetzt hab ich die Leiche geschändet. Warning. Exhaust shaft rotating. Attention. Exhaust systems online. System online. Please clear the area. Ab damit. Den braucht keiner. There you are. Vorbei. Hey, you! Ja, ich. Aha, da unten sind sie. Das geht nicht. Aber das geht. Oder nicht? Ach so. Da ist der Luftzug. Scheiße. Panik, bin grad ich. Dein Erlöser. Ja, Mann, hab dich schon gesehen. Bleib liegen, Sünder. Pass auf, wohin? Wo führ ich? Ja, da bist du doppelt und dreifach erschossen. Pass auf, die Feier. Hear something? Moment, was haben wir da? Ein Knopfall. Ja, und? Ja, so, man möchte behaupten, dass er da rein möchte. Ich freut mich vielleicht gar nicht. Scheiße. Pass auf. Da muss ich wieder schnell sein. Corrective time shift viable. Ja, pass auf, herin bin ich. Ja, jetzt ist die Frage, wo möcht ich dann hin? Da, oi. Oh. Corrective time shift viable. Ja, aber war Rasur. Pass auf, springen kann ich nicht. Gut, überzeugt. Der möcht wahrscheinlich, ja, links oder rechts rein, ha? Das schafft er nicht. Ich mein, ich schaff den nicht. Wobei, ich sollt jetzt mal meine Energie aufladen. Der sagt: Up to the main level. Pass auf, einmal speichern. Scheiße. Tja, fix, wo mag ich hin? Na, wart einmal. Ich könnt ja, wenn ich das andersrum mach. Geht das? Also das war der Trick. Take defensive position. I can't. Don't lose sight of him. Da hab ich grad die ganze Sache umkehren müssen, gell? Mit dem Luftzug. Das war der Trick dabei.